Das ist Baloo. Wir wollen ihn ärgern. Das ist ein süßer Hund. Sie spielt mit ihrem Kichi. Okay. Was ist das? Wieso ist der Hund nicht doof? Der ist doof. Nein, das ist ein süßer Hund. Okay. Er macht alles. Ja. Klapp? Musst Klapp. du. Auf Platz. Dreh ihn doch auf dem Rücken. Ja, so brutal wie du vorher oder was? Nee, das macht er allgemein gerne. Nein. Ich mach's nicht. Als ob ich Prince ist. Baloo ist ein sehr verspielter Hund. Hol's dir. Baloo, komm mal her. Schau mal. Hier. Ja, mach weiter. Das finde ich nicht gut. Streiche ihn doch mal. Soll ich ihm geben? Okay. Weiterspielen. Ja. Mach doch mal hopp. Wie? So? Und hopp. Hopp. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Ich So ist fein, Baloo. Okay. Das ist nice. Naja, jetzt sei mal nicht so und gib ihm das Quietschi. Ist das wirklich? Ja, er war doch so brav. Baloo, tschüss. Jetzt ist Baloo abgetischt.